Herzlich willkommen beim Be Active Podcast, deinem Podcast für deine körperliche, aber auch mentale Fitness. Mein Name ist Beatrice Drach, ich bin deine Gastgeberin. Ich bin Autorin, Motivatorin und deine ganz persönliche Schweinehund-Dompteuse. Und nun viel Spaß mit der aktuellen Episode. Herzlich willkommen zur aktuellen Episode. Wenn du mir schon länger folgst, dann weißt du, wie wichtig das Thema Prävention für mich ist. Und zwar im Bereich der regelmäßigen Bewegung, des Mentaltrainings und der gesunden Ernährung. Zur Prävention gehören aber noch einige andere Dinge. Unter anderem ist es das Impfen. Impfen ist in diesen Tagen ein sehr großes Thema geworden. Und ich habe mir gedacht, in diesem Podcast geht es ja um das Thema Be Active und um das Thema Gesundheit. Was liegt da nicht näher, als auch über das Thema Impfen zu sprechen? Und zwar vielleicht auch die diversesten Mythen, die es rund um die Covid-Impfung gibt, vielleicht auch einmal mal von einem anderen Gesichtspunkt zu beleuchten, und zwar wirklich von jemandem, der sich mit dem Bereich Impfungen gut auskennt. Und ich habe da ein ganz großes Glück. Mein Mann ist Facharzt für Innere Medizin und Hämato-Onkologe und beschäftigt sich natürlich sehr intensiv mit diesem Bereich und hat in seinem Krankenhaus, aber da wird er später auch noch etwas darüber erzählen, ist er gerade aktuell zuständig für das Impfprogramm. Also er ist Impfkoordinator in seinem Krankenhaus. Und er hat mir alle Fragen beantwortet. Ich habe im Vorfeld Fragen an meine Community gestellt via Instagram und habe all diese Fragen gesammelt, ein bisschen in Kategorien eingeteilt. Und der Johannes, der beantwortet jetzt all diese Fragen für dich. So, und ich würde sagen, wir steigen gleich in unser Interview ein. Hallo Johannes. Hallo. Ich fange gleich einmal mit der ersten Frage an, und zwar, was macht Impfen so ganz allgemein mit unserem Körper? Und wie funktioniert Impfen? Ja, also es geht dabei um ein Training für das Immunsystem. Also man möchte ja von einem bestimmten, nennen wir es einfach Erreger, Substanzen in den Körper bringen, um das Immunsystem mit wichtigen Strukturen zu konfrontieren und dadurch einen Schutz aufzubauen. Wir kennen das unter dem Namen Antikörper oder Immunreaktion, und da kommen auch noch weitere Zellen des Immunsystems ins Spiel, damit eben das Immunsystem bereits kennengelernt hat, gewisse Strukturen von Krankheitserregern und in das Gedächtnis des Immunsystems eben diese Information aufnehmen kann, um im Falle dann eines echten Kontaktes rasch zu reagieren und eben zu vermeiden, dass der Körper tatsächlich an dieser Infektion erkrankt. Wir stehen jetzt vor der Covid-Impfung, beziehungsweise die Covid-Impfung hat angefangen, und vielleicht ist jetzt noch ein ganz großer, wichtiger Punkt, den wir betonen wollen, dass es hier nicht darum geht, dass wir Impfgegner bekehren wollen, sondern dass wir uns gedacht haben, es gibt sehr, sehr viele Fragen zur Impfung und sehr viele Unsicherheiten und diese Unsicherheiten ein bisschen klären möchten. Genau, es geht um Information. Und ich möchte auch das betonen, was wir mal bei einer anderen Gelegenheit als Info schon gegeben haben. Ja, ich spreche hier nicht als ein Angestellter einer Firma oder auch ein Mediziner, der von einer Firma gesponsert ist. Nein, also ich bin wirklich ein unabhängig tätiger Internist und auch Leiter einer Privatklinik in Wien. Es geht darum, das war mir auch immer wichtig während meiner wissenschaftlichen Arbeit und Karriere. Es geht darum, gesicherte und eben auf Basis von gesicherten Untersuchungen generierte Daten zu verweisen, über diese zu informieren und eben nicht Gerüchte oder sonstige Dinge zu verbreiten, sondern wirklich Fakten zu verbreiten, die eben wissenschaftlich halten. Genau, weil Gerüchte schüren dann einfach Ängste.
Und du bist ja auch noch Impfkoordinator bei dir im Krankenhaus So ist und hast seit Anfang April eine durchgehende Covid-Testung bei den Patienten und jetzt auch beim Personal. Ja, also da geht es wirklich um Prävention, also Vorbeugung und eben bislang konnten wir uns ja nur auf die verschiedenen Teststrategien stützen, die ebenfalls wichtig und effektiv sind, aber jetzt geht es einen Schritt weiter. Jetzt haben wir die Möglichkeit, wirklich eine primäre Prävention zu machen, also wirklich eine vorbeugende medizinische Maßnahme zu setzen, um tatsächlich Erkrankungen aktiv vermeiden zu können. Und das ist ja das dahinterliegende Ziel eines solchen Impfprogramms. Was gibt es aktuell für Covid-Impfstoffe am Markt? Also wir sprechen hier von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Ja, da können wir ja generell jetzt von eben den typischen auch EU-Raum können wir sprechen. Dafür gibt es mit Stand von eben dieser Woche, also 2. Jännerwoche des neuen Jahres, gibt es 2 Impfstoffe, die eben auch von der Europäischen Zulassungsbehörde zugelassen sind. Beide beruhen auf der sogenannten RNA-Technologie. Was ist die RNA-Technologie? Ich glaube, das führt auch immer wieder so ein bisschen zur Verwirrung. Da gibt es auch immer wieder Gerüchte, dass man dann in die Genetik einsteigt. Und, ja. Ganz genau. Ja, das ist eben, es ist ein bisschen ein komplexer Zusammenhang und das ist immer auch der Grund, weshalb ja dann es sehr leicht ist, Unsicherheiten zu schüren und wenn Begriffe kursieren, die man schwer versteht oder die eben einen komplizierten Mechanismus anzeigen, dann lässt sich auch leicht hier Unsicherheit und Angst erzeugen. Ja, also bei dieser Technologie handelt es sich um ein Verfahren, das letztendlich das macht, was jeder Virus mit einer Zelle im Körper macht. Man muss also grundsätzlich wissen, Viren sind sogenannte Halblebewesen. Das heißt, die können nicht von sich aus in einen Zustand der Vermehrung treten, sondern die brauchen in unserem Fall eine menschliche Zelle und diesen ganzen Stoffwechselapparat einer Zelle, um sich vermehren zu können. Und Viren besitzen im Gegensatz zu menschlichen Zellen keine DNA, sondern eben nur RNA. Warum ist das wichtig? Ja, weil die DNA, das ist die Struktur, wo eben die Erbinformation ist, wo unsere genetische Information drinnen ist. Also das ist der Bauplan für unsere Zellen und das macht es aus, was wir sind. Das ist DNA. Und RNA ist dann die Information, die von dieser Erbinformation im weiteren Verlauf in dem Zellstoffwechsel produziert wird und dazu führt, dass am Ende der Kette Eiweißkörper entstehen und diese Eiweißkörper machen ja alles aus für die Funktion der Zellen und letztendlich der einzelnen Organe und des menschlichen Organismus. Und auf dieser Ebene der RNA steigt das Virus ein. Es bringt nämlich seine RNA in die Zelle ein und dort wird die RNA an den Apparat gebunden, der eben die Information abliest aus dieser RNA und zur Eiweißbildung führt. Also hat nichts mit Erbinformation der menschlichen Zelle zu tun. Es ist eine Etage höher, dass diese RNA in die Zelle eingebracht wird und dann entstehen Eiweißkörper und im Falle des Virus eben dann wieder ein intaktes Virus, das dann wieder die nächste Zelle befallen kann. Und genau das wird eben durch den Impfstoff gemacht. Ja, diese RNA wird dem Körper präsentiert, Zellen nehmen das auf und produzieren dann Virusprotein, also einen Eiweißkörper, einen essentiellen Eiweißkörper von diesem Coronavirus. Und dieses Eiweiß wird dem Immunsystem präsentiert, angezeigt und dadurch kann jetzt das Immunsystem erkennen, hier ist eine Struktur, die für mich neu ist und ich muss darauf reagieren und Abwehrmechanismen ausbilden. Das passiert bei diesem speziellen Verfahren dieser RNA-Impfung.
Das sind eben die beiden Impfstoffe, die jetzt zugelassen sind. Und dann wird ja in Kürze vermutlich ein dritter Impfstoff zugelassen, der auf einer anderen, auf einer sehr altbekannten Technologie beruht und der ein Vektorimpfstoff ist. Ja. Kannst du das auch noch kurz erklären, was das ist? Ja, also ich meine, diese beiden RNA-Impfstoffe, um das nur also noch zu spezifizieren, damit man weiß, wovon wir sprechen, das ist eben dieser BioNTech-Pfizer-Impfstoff, der erste, der zugelassen ist, aus dieser Kooperation eines deutschen Unternehmens mit Pfizer. Wo es auch eine große Zulassungsstudie in einem sehr namhaften Journal dazu gibt. So ist es. Das ist also an über 43.000 Probanden also wirklich untersucht worden und im besten medizinischen Journal, dem sogenannten New England Journal of Medicine, sind die Studienergebnisse publiziert. Es gibt eine amerikanische Firma, die den Namen Moderna, wie es eben in Amerika heißt, und die hat eben einen ganz ähnlich strukturierten Impfstoff, auch diesen RNA-Impfstoff produziert, an 30.000 Probanden untersucht. Auch da liegt eine namhafte Publikation vor. Und jetzt gibt's noch eben als höchstwahrscheinlich den nächsten Impfstoff, der zugelassen wird, den von der Firma AstraZeneca, gemeinsam eben mit der Universität in Oxford entwickelt. Ein Impfstoff, der vielmehr jetzt ein Impfstoff ist, der ähnlich ist wie herkömmliche Impfstoffe, die wir schon kennen und die also schon in Verwendung sind. So ist es. Wo es eben darum geht, dass man jetzt schon das fertige Virus Eiweiß verwendet als Signal für das Immunsystem. Ja, darauf beruhen ja auch die anderen Impfstoffe oder eben Teile eben des Virus werden dem Immunsystem präsentiert und dadurch wird die Immunreaktion ausgelöst. Ja, dieser Impfstoff, da gibt's noch keine oder nur wenig publizierte Daten dazu. Vor allem von der großen Zulassungsstudie gibt's noch keine publizierten Daten. Das wird jetzt vorbereitet und bei der Zulassungsbehörde eingereicht, aber da kann man rechnen, dass doch auch in absehbarer Zeit, Größenordnung einige Wochen von jetzt an gesprochen, dieser Impfstoff ebenfalls zur Verfügung stehen wird. Wofür schützt oder wogegen schützt denn eine Covid-Impfung eigentlich? Ja, also das Prinzip oder das Ziel der Impfung ist eben, das Immunsystem zu trainieren und vor einer Erkrankung zu schützen. Ja, und das ist ja auch jetzt eindeutig gezeigt worden bei diesen beiden RNA-Impfstoffen, die ja schon zugelassen sind. Hier wird ja zweimal geimpft. Genau, das wollte ich nämlich auch fragen, wie oft man muss nachimpfen. Ja. Genau, es ist im Abstand von 3 Wochen wird zweimal geimpft und dann weiß man, dass 1 bis 2 Wochen nach der zweiten Impfung ein Antikörperspiegel da ist, der vor einer Erkrankung, vor einer Infektion schützt. Das heißt also, die Person, der Mensch, der mit diesen Impfstoffen geimpft wird, hat eine extrem hohe Wahrscheinlichkeit, das sind diese etwa 95%, die ja immer angegeben werden, also Schutz vor einer tatsächlichen Erkrankung. Und damit ist man geschützt einerseits vor den schweren Verläufen, wo wir ja wissen, es gibt einen kleinen Prozentsatz an Menschen, die mit diesem Virus infiziert sind und dann wirklich einen schweren Verlauf, zum Beispiel mit sehr schwerer Lungenbeteiligung, Lungenentzündung bis hin zur Beatmungspflichtigkeit erleiden. Davor ist man geschützt. Und es zeigen auch die Daten an, man ist geschützt vor den milderen Verläufen mit Ausbildung dann von lang anhaltenden Symptomen und Zeichen von Müdigkeit, Kurzatmigkeit, Leistungsschwäche, Schwindel mitunter eben Nebenwirkungen oder Auswirkungen auf das Nervensystem oder eben auch Einschränkung der Lungenfunktion. Auch davor ist man dann geschützt. Das ist der wesentliche Aspekt und eben der große Vorteil, den man daraus erzielt, wenn man eben durch die Impfung Antikörper hat und geschützt ist. Ich habe ja im Vorfeld zu dem Podcast die Fragen gestellt, die es zum Thema der Impfung geht und habe die ein bisschen zusammengefasst, weil die waren alle zum Großteil relativ ähnlich. Und einer der Vorwürfe oder Fragen war dann,
okay, ich bin jetzt Covid geimpft und ich kann nicht erkranken, beziehungsweise ich erkranke, wenn, dann nur in einem sehr milden Verlauf. Aber die Datenlage zeigt noch nicht eindeutig, dass ich die Krankheit ja nicht weitergeben kann. Und dann hat es oft geheißen, dann muss ich mich eigentlich gar nicht impfen lassen, weil es bringt eh nichts. Naja, also aus dem, was wir schon diskutiert und besprochen haben, dass es nichts bringt, das ist ja nicht so, weil man hat einmal einen großen Vorteil, dass man vor diesen ungünstigen Verläufen geschützt ist. Der zweite wichtige Punkt ist natürlich die Frage, kann ich dadurch weiterhin die Erkrankung weitergeben? Kann ich als Überträger der Viruserkrankung fungieren? Da muss man mit Stand heute sagen, zu dieser Frage gibt es keine verlässliche Antwort im Moment. Das wird zwar untersucht, aber inwieweit durch die Impfung verhindert werden kann, dass man auch noch als Überträger fungiert, diese Datenlage gibt es noch nicht. Wir werden zwar in Kürze solche Ergebnisse und solche Publikationen haben, wie man auch schon hört, aber eben wie gesagt, derzeit gibt es da noch keine Ergebnisse. Keine Hard Facts. Eine Frage war auch immer dahingehend, das ist ja ein Wahnsinn. Normalerweise werden ja Impfstoffe oder werden ja medizinische Produkte sehr, sehr lange, über viele Jahre einer Prüfung unterzogen und das ist jetzt so schnell gegangen, dass da kann ja was nicht mit rechten Dingen zugehen oder Dinge, die nur so kurz erforscht sind, die sind dann vermutlich, unsicher. Also, dass das unsicher ist, das kann wirklich entkräften. Und man muss also mehrere Aspekte hier zitieren. Der eine Aspekt ist, so diese Technologie, und auch wenn wir von diesen RNA-Technologien sprechen, ist das insofern keine neue Technologie, weil diese gibt es ja fast schon 2 Jahrzehnte. Genau, ja. Das war ja eine wichtige Voraussetzung, dass man diese Technologie prinzipiell schon kennt, sonst hätte man das ja nicht in dieser Geschwindigkeit entwickeln können. Aber weil eben das doch insbesondere dann eine aufwendige Sache ist, weil eben dann das Medizinprodukt bei sehr tiefen Temperaturen gelagert werden muss, transportiert werden muss, der ganze Auftauprozess eben sehr kontrolliert sein muss und dann nur kurzfristig haltbar ist, gibt es natürlich Aspekte, die da berücksichtigt werden müssen. Und das war bislang der Grund, weshalb diese Technologie noch nicht zur Anwendung gekommen ist. Weil ich glaube, es ist bei dem einen Impfstoff sind es minus 70 Grad, beim anderen minus 40. Also das sind natürlich Dinge, die, wie du sagst, logistisch eine gewisse Herausforderung stellen, weil du einfach schauen musst, dass genügend Personen da sind, die man auch impfen kann. Da gibt's also in der ganzen Kette, die man dann berücksichtigen muss, von Auslieferung und so bis zur Impfung und so weiter, gibt es sehr viele Dinge, also die das natürlich machbar machen, aber im Vergleich zu einem herkömmlichen Impfstoff, den ich mehr oder weniger aus dem Kühlschrank in einer Fertigspritze nehme und verabreiche, natürlich wesentlich komplexer ist. Aber eben der Punkt, um den es geht, ist, es ist eine Technologie, die es prinzipiell schon gegeben hat. Der zweite Aspekt ist, man hat die gewissen Phasen der Medikamentenentwicklung, die ja immer ablaufen. Ja, also im Wesentlichen gibt es dazu 3 Phasen der klinischen Prüfung, die dann zur Zulassung führen. Diese wurden ja auch bei diesen Substanzen durchlaufen, aber eben man hat aufgrund des besonderen Drucks, hier zu einem Ergebnis zu kommen, hat man eben ein wissenschaftliches Verfahren angewandt, das eben hier wesentlich schneller die Begutachtung der einzelnen Phasen und der Ergebnisse, die eingetroffen sind, wesentlich beschleunigt hat. Es hat insofern die Entwicklung auch beschleunigt, weil die Bereitschaft von, in dem Fall natürlich Menschen, die an dieser Studie teilnehmen wollten, die Bereitschaft war enorm groß. Das ist ja mitunter dann ein Thema, dass es Studien gibt. Wir haben beide im Bereich der klinischen Studien gearbeitet und es ist gar nicht so leicht. Normalerweise kann ich jetzt einfach mal sagen, Patienten zu finden, die sich in Studien einschließen lassen. Ja, da haben wir oft länger warten müssen, bis die Patienten bereit gewesen sind. Also das ist ja in der Vergangenheit, hat man eben die Erfahrung gehabt, dass das Einbringen in Studien oft dem kalkulierten Ziel nachhinkt und das dann wesentlich länger gedauert hat, die Zahl der, wie wir es nennen, Probanden in einer Studie zu erreichen.
Aber in dem Fall ging das eben extrem schnell, weil die Bereitschaft hoch war und somit konnten eben diese Phasen wirklich sehr rasch durchlaufen werden und durch die zügige Begutachtung der vorliegenden Daten konnte eben dieses Prüfprogramm wesentlich schneller durchgezogen werden, als eben das bislang der Fall war. Ja, aber trotzdem muss man sagen, es sind alle Phasen abgelaufen und an einer hohen Zahl an Probanden abgelaufen. Es war noch nie der Fall, dass es ja auch dann so viele Probanden eben in Impfstudien inkludiert wurden. Und deshalb muss man also sagen, es ist also ein Impfstoff, der bei der Zulassung ja die höchste Sicherheit hat im Vergleich zu dem, was wir von früher hatten. Also wenn man diese Standards anderen Impfungen, einschließlich auch der Hepatitis-Impfung, zugrunde gelegt hätte, ja, da wäre die lange nicht auf den Markt gekommen. Also insofern gut abgesichert weiß man, das ist ein sicheres Produkt. Eine weitere Frage bezog sich auf das Thema der Langzeitfolgen der Impfung. Es gibt zu wenig Daten oder es gibt zu wenig Informationen. Langzeitfolgen werden eventuell runtergespielt, auch diverseste Nebenwirkungen. Weiß man nicht genau, was man da erwarten kann. Ja, natürlich ist das auch ein berechtigter Kritikpunkt. Klar, etwas, was seit 10 Monaten entwickelt wird, dazu kann ich keine Daten haben, was macht das eventuell in 5 Jahren. Das geht nicht. Aber man muss jetzt auch sagen, dass wir wissen das von Produkten, die letztendlich das Immunsystem stimulieren sollen. Wenn hier Nebenwirkungen sind, dann treten die mit höchster Wahrscheinlichkeit in den ersten Wochen nach der ersten bzw. nach der zweiten Gabe auf. Und wenn da Nebenwirkungen sind, sieht man das in diesem Zeitrahmen. Dass da am Anfang keine unerwarteten Reaktionen auftreten, dann lange nichts passiert und erst irgendwann etwas kommt, ja, nach Jahren, das Risiko, dass das passiert, ist aus all den medizinischen Erfahrungen, die wir haben, verschwindend gering. Das ist in höchstem Maße unwahrscheinlich. Also wenn man jetzt anschaut, was hat die Impfung für einen potenziellen Nutzen und was ist das verbliebene Risiko, ja, also dass wir da jetzt keine 5-Jahresdaten haben, dann ist dieses Nutzen-Risiko-Verhältnis so günstig, dass es überhaupt keine Frage ist, hier von einem Medizinprodukt zu sprechen, das auf jeden Fall angewandt werden kann und soll, weil es eben diesen erzielten Nutzen hat. Du beschäftigst dich ja selber schon als Hämato-Onkologe seit vielen Jahren mit dem Vitamin D, weil es ja da auch für die Krebspatienten sehr valide Daten gibt. Und es gibt auch rezente Publikationen zum Thema Vitamin D und Prävention, um an Covid zu erkranken. Ja, das ist ein interessantes und auch wichtiges Thema, weil wir ja wissen, dass das Vitamin D als Kofaktor für das Immunsystem eine große Rolle spielt. Ja, und das ist lange Zeit nicht bekannt gewesen oder auch unterschätzt worden. Also das spielt sicher eine unterstützende Rolle für unser Immunsystem. Aber es ist jetzt keine spezifische Maßnahme. Ja, es ist eine allgemein unterstützende Maßnahme für ein intaktes und, wenn man so sagen möchte, funktionsfähiges Immunsystem. Wo man ja einfach sagt, dass man in unseren Breiten in den Wintermonaten einfach zu wenig Vitamin D bilden kann. Wir sehr oft in einen Vitamin D-Mangel kommen und du dann empfiehlst, dass man hier ein Blutbild machen lässt und gegebenenfalls substituiert. Absolut richtig. Und auch wenn man das eben jetzt einmal etwas bei unserer Bevölkerung auch misst, und das ist ja das Gute dran, das kann ich wirklich messen, dann weiß ich, wo man steht und wie man auch gegensteuern kann. Dann wissen wir, dass der Großteil in unseren geografischen Breiten einen zum Teil ausgeprägten Mangel an Vitamin D haben. Und deshalb ist da eine Substitution, wie wir sagen, also ein Zuführen des Vitamin D ist auf jeden Fall angezeigt. Konkret jetzt wieder auf das Thema mit Covid-19 zurückzukommen. Da gibt es sehr wohl Berichte, dass eben Menschen, die einen hohen Vitamin D-Spiegel haben, dass die
wenn sie an Covid erkranken, einen milderen Verlauf haben und eben eher zu milderen Verlauf und nicht zu diesen ganz schweren Verlaufsformen neigen. Das sind, ich meine, muss man auch fairerweise sagen, das sind jetzt keine kontrollierten Studien, das sind Beobachtungen, wo es aber aus verschiedenen Zentren übereinstimmende Beobachtungen und übereinstimmende Meldungen gibt. Also man kann sagen, es ist die Substitution von Vitamin D und das Erreichen wirklich von hohen Vitamin D-Spiegeln ist eine allgemeine Maßnahme, um das Immunsystem zu stärken. Aber es ist jetzt nichts Spezifisches, das jetzt vor Covid-19 schützt. Was Spezifisches ist zum Beispiel die Impfung. Das ist wirklich dafür ganz speziell. Das kann irgendeine allgemeine Ersatztherapie natürlich nicht liefern. Trotzdem, ich bin auch ein Befürworter und Befürworter der Strategie. Jeder soll wissen, wo ist der Vitamin D-Spiegel und wenn er niedrig ist, was sehr wahrscheinlich ist, zuführen, substituieren. Damit geht man kein Risiko ein. Im Gegenteil, man stärkt das Immunsystem und tut sich damit etwas Gutes, auch im Sinne der Steigerung der Abwehrfähigkeit all den anderen Infekten. Und genau, die gibt's ja auch noch. Die gibt's ja auch noch, ja. Und dazu muss man vielleicht auch noch sagen, ich lese oft gerade in den Wintermonaten, habe Vitamin D getankt beim Skifahren und beim Spazierengehen im Winter. Das ist aber viel zu wenig, oder? Weil in unseren Breiten der Einstrahlwinkel der Sonne leider im Winter nicht so auch wenn wir Sonnenskifahren gehen, nicht dazu führen kann, dass wir ausreichend Vitamin D bilden können. Ja, das ist wenig und vor allem darf man nicht vergessen, wir haben nicht die Möglichkeit, das zu speichern. Auch wenn man da mal von mir aus auch eine Woche draußen ist und Skifahrt und da eine gewisse Exposition hat, das hält dann vielleicht ein paar Tage, aber es ist kein dauerhafter Aufbau von ausreichenden Spiegeln dadurch möglich. Und die letzte Frage, und die ist, glaube ich, von den meisten an mich herangetragen worden, und hier dürfte es die allermeisten Gerüchte und Fehlinformationen mittlerweile geben, das ist das Thema der Fruchtbarkeit, das hier immer wieder auch von Ärzten erzählt wird. Wenn man sich der Covid-Impfung unterzieht, als Frau, die bestehenden Kinderwunsch hat, dann kann man unfruchtbar werden. Ja, also das ist einer der letzten Mythen, die aufgekommen sind. Auch hier muss man sagen, auch da ist wieder eine Fehlinformation die leider zu wiederum einer sehr großen Verunsicherung von vor allem jetzt jungen Frauen führt. Was ist der Hintergrund? Man hat entdeckt, dass es eben einen Eiweißkörper, ein Protein in der Plazenta gibt, das gewisse Ähnlichkeiten mit diesem sogenannten Spike-Protein des Coronavirus aufweist. Also dieses Spike-Protein ist ein ganz spezielles Merkmal eben dieses Coronavirus, dieses Covid-19-Virus, das eben notwendig ist für die Funktion und für die Infektion der körperlichen Zellen. Aber das ist auch das Merkmal, das in erster Linie die Immunreaktion auslöst. Ja? Und jetzt ist eben die Hypothese aufgestellt worden, wenn ich jetzt impfe und es werden Antikörper gebildet gegen dieses Virusprotein und es gibt an anderer Stelle im Körper ein Protein, das ähnlich ist. Das wie man in der Plazenta wäre? Ja. Und in dem Fall ist es eben ein Protein in der Plazenta. Dann kann das ja auch diese Struktur angreifen und dadurch die Plazenta-Bildung verhindern und dadurch fördern, dass Unfruchtbarkeit erzeugt wird. So eben die Hypothese. Nun, man muss jetzt dazu sagen, der erste Punkt ist, diese Ähnlichkeit des Proteins in der Plazenta mit dem Coronavirus-Protein, diese Ähnlichkeit ist nur gering. Also da ist keine starke Überschneidung. Und es ist immer so, es gibt einzelne Bausteine, aus denen Eiweißkörperproteine aufgebaut sind, sogenannte Aminosäuren. Ja, und ich finde immer Sequenzen von Aminosäuren, die eine gewisse Ähnlichkeit mit bekannten oder neuen Proteinen aufweisen. Wenn diese Ähnlichkeit aber gering ist, dann ist es höchst unwahrscheinlich, dass Antikörper dagegen jetzt auch
Reaktionen am anderen Gewebe, in dem Fall eben am Plazentagewebe, auslösen. Aber nehmen wir mal an, es wäre die Ähnlichkeit gegeben, dann muss man aber jetzt sagen, dann ist das keine schädliche Sache, die nur auf die Impfung zurückzuführen ist. Wenn dem der Fall wäre, dann würde auch jegliche Infektion gegen den Coronavirus ja Antikörper im Antikörperbildung auslösen, die ja dann das Gleiche machen. Das muss ja gar nicht die Impfung sein, sondern würde ja die Infektion auch zu einer Immunreaktion gegen körpereigenes Gewebe und in dem Fall gegen die Plazenta durchführen. Dass dies nicht passiert, wird dadurch belegt, dass es ja mittlerweile eine Vielzahl von Menschen gibt, und das ist dokumentiert, die trotz Covid-Infektion schwanger geworden sind. Ja. Und das sind also mehrere tausend, die dokumentiert sind, die problemlos schwanger geworden sind und obwohl sie gerade die Infektion quasi durchgemacht haben. Obwohl sie die Infektion durchlaufen haben. Also es ist dies sozusagen ein theoretisches Konstrukt, dass das passieren könnte, aber eben in der Praxis nicht beobachtet wurde. Und noch einmal, wenn dem so wäre, dann würde es ja dazu führen, dass jede Infektion mit Covid zur Unfruchtbarkeit am Ende des Tages führen würde. Und nachdem man davon ausgehen muss, dass so eine Pandemie, wenn es kein Medikament oder keine vorbeugende Impfung gibt, früher oder später jeden Menschen irgendwann einmal betreffen wird, dann wäre das ja eigentlich ein Faktor, der am Ende des Tages uns an den Rande des Aussterbens bringen würde. Aber das hat nichts mit der Impfung zu tun, sondern jeder Mechanismus, der diese Antikörperbildung anwirft, und in dem Fall wäre es die Infektion alleine, hätte diese Nebenerscheinung oder diese unerwünschte Auswirkung. Es ist eine Theorie, die aber in der Praxis keinerlei Bedeutung hat. Die Daten, die wir haben, zeigen, es spielt dies keine Rolle. Ja, ich glaube, wir haben alle wichtigen Fragen beantwortet, oder du hast alle wichtigen Fragen beantwortet. Gibt es irgendetwas, das dir abschließend noch am Herz liegen würde für meinen Zuhörerinnen? Nun, also ich kann noch berichten. Ich habe heute mit einem Berufskollegen von mir in Salzburg gesprochen. Dieses Krankenhaus wurde eben vor einer Woche mit der ersten Tranche, also dieses Impfstoffes beliefert, und die haben eben schon jetzt 100 Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter durchgeimpft, und die Rückmeldung war, weil mich das auch interessiert hat, was habt ihr beobachtet, wie ist es gelaufen? Er hat mir bestätigt, ja, es gab nichts Unerwartetes, es gab ein paar Rückmeldungen, dass es, wie wir es von Impfungen kennen, etwas Schmerzen gibt an der Stelle, wo eben in den Muskel geimpft wurde. Wie man es auch von der Grippeimpfung kennt. Wie wir es von allen Impfungen kennen. Ja. Dass es ein paar Fälle gibt, wo eben leichte Impfreaktionen aufgetreten sind, wie wir es auch von anderen Impfungen kennen. Sprich, am Tag nach der Impfung leichte Temperatur und etwas Abgeschlagenheit, was aber sofort wieder verschwunden ist. Aber sonst völlig unkomplizierter und problemloser Verlauf. Aber hat also nichts zu berichten. Und das deckt sich eigentlich mit all dem, was wir ja auch von anderen Zentren hören oder was wir in den Publikationen lesen. Also ich kann wirklich nur mitgeben, das, was ich gelesen habe, das, was mir berichtet wurde, das, was andere, also Internisten und in dem Fall Infektiologen berichtet haben, spricht dafür, es ist dies ein sicheres und, wie wir eben auch von den Daten kennen, wirksames Mittel, um zu einem Schutz vor dieser Infektion zu kommen und um uns aus dieser Umklammerung, in der wir uns befinden, herauszuführen. Und ich glaube, das sollte doch der Weg sein, den wir alle beschreiten, um wiederum dorthin zu kommen, wo wir es gewohnt waren zu leben. Vielleicht auch noch, was mir in meiner Profession ganz wichtig ist, und das sage ich auch nach Grippeschutzimpfungen dazu, am Tag der Impfung und am Tag danach kein Workout zu machen, dem Körper wirklich Ruhe zu geben und dann nachher erst wieder langsam in ein Training einzusteigen. Aber das gilt nicht nur für die Covid-Impfung, sondern im Prinzip für alle Impfungen, dass der Körper einfach in dem Zeitpunkt sehr beschäftigt ist und
hier nicht mit einem Training noch zusätzlich belasten sollten. Einen Punkt habe ich jetzt tatsächlich noch vergessen, der eine Frage von ein paar Kundinnen von mir gewesen ist, vielleicht noch ganz kurz abschließend, in deiner Profession als Hämato-Onkologe, Covid-Impfung und Tumorpatienten. Kannst du da vielleicht auch noch ganz kurz was dazu sagen? Es gibt jetzt bislang keine speziellen Untersuchungen dieser Impfung bei jetzt speziellen Populationen von Krebspatienten, aber man muss davon ausgehen, es gelten hier die grundsätzlich gleichen Prinzipien, wie wir sie auch für andere Impfungen empfehlen. Ja, wenn sich ein Krebspatient in einer aktiven Therapiephase befindet, also eine Behandlung bekommt mit Chemotherapie oder eben auch mit Medikamenten, die irgendwo in das Immunsystem eingreifen, also Antikörpertherapie, ja, dann muss man sagen, dann rät man während der aktiven Therapie von einer Impfung ab, weil der Körper in der Phase keine ausreichende Abwehr, also keine ausreichende Menge an diesen Abwehrstoffen aufbauen kann. Es wird einfach die Impfung nicht den gewünschten Effekt haben. Es ist nicht so, dass man jetzt erwarten müsste, dass jetzt vermehrt Reaktionen sind oder dass schädlich ist. Genau, aber das waren auch die Fragen, ist es denn für die Krebspatienten gefährlich? Ja. Nein, das ist es nicht. Nein, aber es wird den gewünschten Erfolg vermutlich nicht bringen. Es wird das nicht bringen, sondern es empfiehlt sich eben, man muss die aktive Therapiephase abwarten und je nachdem, welche Therapie das war, einige Wochen bis eventuell einige Monate nach Abschluss der Behandlung zuwarten, bis sich sozusagen das Immunsystem wiederum so weit stabilisiert hat, dass eben hier der notwendige Schutz auch nach einer Impfung aufgebaut werden kann. Wie würde das bei einer Strahlentherapie aussehen, wenn Patienten sich gerade noch unter einer Strahlentherapie befinden, also keine Chemotherapie mehr haben, aber Strahlentherapie? Da gilt grundsätzlich das Gleiche, weil natürlich auch die Strahlentherapie schon zu einer herabgesetzten Abwehrlage führt. Auch da gilt es, die Strahlentherapie abzuwarten und üblicherweise 6 bis 8 Wochen auch nach Ende der Strahlentherapie noch abzuwarten, bis eben hier eine Erholung des Blutbildes und der Immunfunktionen einsetzt. Und dann kann man eben erwarten, dass die gewünschte Abwehrreaktion vom Körper aufgebaut werden kann. Vielen, vielen Dank für deine Zeit. Und ja, ich hoffe, dass wir jetzt sehr viele Fragen rund um die Impfung beantworten konnten. Das würde mich freuen, wenn das ein kleiner Beitrag ist, um eben die so notwendige und von vielen so erwünschte Information, wenn wir da einen Beitrag leisten konnten. Dankeschön. Und das war's auch schon mit der aktuellen Episode. Wenn du noch mehr Tipps im Bereich Bewegung oder mentale Fitness suchst, dann schau doch vorbei auf meinem Instagram-Profil oder in meiner Facebook-Gruppe Be Active. Du findest alles über meine Angebote auf meiner Homepage www.beatrice-drach.com und ich freue mich auch sehr über eine positive Bewertung zu diesem Podcast.